Musik Hallo und herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Create Your Look. Mein Name ist Vicky Lesch, ich bin Make-up Artist und heute bin ich für euch in das Hollywood der 1990er Jahre gereist, um euch meine Interpretation des Looks von Julia Roberts aus dem Filmklassiker Pretty Woman zu zeigen. Ich wünsche euch ganz viel Spaß bei dem Tutorial. Ich starte mit meiner Grundierung und einem etwas helleren Hautton von der Megastay 24 Hours Foundation. Danach trage ich den Creamy Multi-Use Concealer auf und fixiere die komplette Grundierung mit dem Mattifying Loose Powder. Da die Augenbrauen von Julia Roberts sehr buschig und markant sind, ziehe ich sie als erstes mit der Eyebrow Definition Pomade nach. Böste die Augenbrauen anschließend gut durch und fixiere sie mit dem Primer & Fix Gel. Um auch die Farbe der Augenbrauen ein bisschen anzupassen, verwende ich aus der I Am Natural Palette die Farbe Chocolate Addict. Damit der Lidschatten richtig gut haftet, verwende ich den Long Lasting Liquid Eyeshadow Primer. Als helle Grundbasis verwende ich die Farbe Champagne Dream. Danach blende ich die Farbe Truffle Butter von außen in meiner Lidfalte und trage sie auch am unteren Augenlid auf. Mit Dark Mocker betone ich jetzt meinen Wimpernkranz und tusche anschließend meine Wimpern mit der braunen Volumizing Mascara. Für den richtigen 90er Jahre Look verwende ich den Dazzling Compact Blush in der Farbe 020 Apricot und trage ihn ein bisschen übertrieben schräg und recht stark auf meine Wangen bis zu den Schläfen hinauf auf. Auf die Lippen tupfe ich den Perfect in Matte Lipstick in der Farbe 190 Bittersweet Phoenix. Und damit ist mein Pretty Woman Look fertig!